Endzone. Landung vorbereiten. Leutnant, wir sollten den Schwarmtyranten bekämpfen. Thalassa schafft das schon. Sie haben 3 Männer. Wir sollten zu ihnen, statt die Boten zu spielen. Die Nachricht muss ankommen. Keine Nachricht kann so wichtig sein. Sprich offen zu mir, Bruder. Ich war in den Archiven. Ihr wart Captain der 2. Kompanie. Und dann seid ihr verschwunden, vor über einem Jahrhundert. Ich war bei der Death Watch. Dann wäre da ein Vermerk. Nicht für ein Schwarzschild. Ein Schwarzschild. Sie gaben ihre Ordenszeichen auf? Ich würde für ihn sterben. Wieso dann? Aus Buße. Man warf mir etwas vor. Und was warf man ihnen vor? Verderbnis. Bereit zur Landung. Bewegung. Delta Wing, Vox check. Viridian hier. Sind immer noch auf unserem Gunship. Thalassa ist gelandet. Bald fällt ein Tyrant. Bestätigt. Sind auf dem Weg zum Relais. Vox-Verbindung aufrechterhalten. Damokles Ende. Die astropathische Relaisstation ist 4 Meilen von hier entfernt. Dort werden eine Menge Tyranniden sein. Zu wenig Informationen, aber er ist hier. Fürchten wir die widerwärtigen Xenos, die auf uns warten? So ist es! Denn wir sind das kanadianische Ausrüstung gefunden. Regiment. Die unerbittlichen Männer und Frauen, die je die Sterne bereist haben. Cardia, unser Zuhause liegt zwischen den Sternen verstreut. Doch werden wir nachgeben. Nein, Sir! Nein! Denn wir sind die Vergeltung! Und wir werden jeden, der das Imperium bedroht, mit dem Tod bestrafen. Ja! Seid ihr bereit, im Namen des Imperators zu dienen? Seid ihr bereit, im Namen von allem, was gut und heilig ist, zu dienen? Dann greift zur Standarte Cardias und haltet sie empor, damit der Feind weiß, wer ihn richten wird. Ja! Für Cardia! Für Cardia! Für den Imperator! Für den Imperator! Feiglinge! Aufgefüllt. Beleidigt den Stolz der Garde von Cardia! Ihr habt eure Brüder im Stich gelassen und Schande über euch gebracht! Eure Strafe ist der unehrenhafte Tod! Bitte vergib mir meine Feigheit. Fertig! Zielen! Betreten die Vox-Todeszone, Damokles. Verstanden. Damokles Ende.
Chiron. Wenn wir auf Chaos-Truppen stoßen, Machen Sie sich um mich keine Sorgen, Leutnant. wenn du noch einmal so verschwindest, lernst du den Meister der Wache kennen. Ich verstehe. Sir, warum haben Sie nicht früher von Ihrer Bußzeit erzählt? Ging euch nichts an. Und jetzt schon? Ganz offensichtlich. Durch Verdächtigungen und Intrigen. Ein edles Geschenk aus der Schmiede. Nachladen! An die Arbeit. Öffnet die Tore. Sie klemmen, mein Lord. Wurden beim letzten Angriff beschädigt. Geht zur Seite. Tore hinter uns schließen. Ja, mein Lord. Durch den Bogen! Angriff! Erwischt. Delta-Bombe scharf! Zu langsam. Ungeziefer vernichtet. Da geht es nicht. Es gibt eine andere Route. Also los. Übertragung auf das Auspex. Wir müssen die Trümmer beseitigen. Der Weg ist frei. Die Kantianer werden sie auslöschen.
Delta Wing, wir haben die höllischen Xenos angemessen bestattet. Sie ist nicht tot. Erklären Sie, Lord Titus. Ohne Verbindung zum Schwarmbewusstsein wäre der Schwarm in Aufruhr. Aber er konzentriert sich immer noch auf das Relais. Unsere Berichte bestätigen die Einschätzung des Leutnants. Der Feind agiert nach wie vor als Einheit. Die Bestie ist noch am Leben. Wir halten unser Wort. Die Ausgeburt der Lede wird ihr Leben aushauchen. Aufgefüllt! Spezialtaktik bereit. Erwischt. Sie lernen niemals. Bioform zerstört. Ziel zerstört. Nachschub. Die Tür funktioniert nicht. Gibt es eine alternative Route? Ja, aber wir würden viel Zeit verlieren. Dann müssen wir die Stromzufuhr wiederherstellen. Wir haben Strom. Öffnet die Tür. Legt sie nieder!
Heretiker wollen uns aufhalten. Es sieht ganz so aus, ja. Erklären Sie. Diese Legionen kennen schon seit 10.000 Jahren nichts als Verrat. Darin sind sie wahre Meister. Sie sind hier, um Aurora zu stoppen. Da bin ich mir nicht so sicher. Da steckt mehr dahinter. Ganz bestimmt. Ihre Motive spielen keine Rolle. Ich werde sie trotzdem töten. Tötet sie alle. Lade Waffen ab! Sie lernen niemals. Wechsel Magazin! Richtig ab. Zurück in den Warp mit dir. Kriegsausrüstung bereit. Aufgefüllt. Munition gesichert. Nachschub. Aufgefüllt. Selbst das wollte ich verschlingen. Schockgranate scharf. Feindlicher Terminator erledigt. Lade Waffen ab! Am Ende der Nachschub. Wir sollten umkehren und zur Hauptstreitmacht zurückgehen. Titus ein Resilient. Bitte um Hammerschlag Sturmbunker Gamma an meinem Standort. Das ist der Plan? Bitte stattgegeben. Bereithalten. Da kommen wir rein. Das ist ganz schön weit. Damokles an Thalassa, bitte kommen. Wenn Thalassa den Schwarmtyranten nicht ausschaltet. War unser kleiner Ausflug völlig umsonst.
Die Hauptstreitmacht hätte uns gebraucht. Warum im Schatten schuften, wenn im Mittelpunkt Ruhm wartet? Was, Sergeant? Unsere Brüder sterben, während wir durch die Schatten schleichen. Wenn diese Nachricht nicht ankommt, gibt es ein Massaker. Ihr redet von einem Massaker. Wie könnt ihr das wissen? Warum sollten die Verräter uns sonst so schwer zusetzen? Der Leutnant hat es selbst gesagt. Es ist Verrat am Werk. Wenn du etwas sagen willst, Sergeant. Verdammt! Ultramarines! Gabriel, kannst du noch klar denken? Du bist ein Ultramarine, also verhalte dich auf die Beine! Jawohl! Erwischt. Unterwegs! Gut gekämpft, Soldaten. Geht beim Durchbruch in Defensivformation. Standortwechsel! Space Marines! Die Tyranniden sind durchgebrochen. Wechsle Standort! Ungeziefer vernichtet! Meridian, hörst du mich? Wie der Captain gesagt hat. Verlasser, Bericht! Der widerwärtige Xenos
Thalassa, Verbindung bricht ab. Wiederholen. Thalassa! Ist davon erreicht. Es gibt kein Zurück mehr. Erwischt. Aktiviere Düsen. Standortwechsel! Ziel zerstört. Sprungmodul aktiv. Unterwegs. Aktiviere Düsen. Staub hat die Sprungmodule verstopft. Wir müssen zu Fuß weiter. Der Feind hat unsere Linien durchbrochen. Thalassa ist gescheitert. Wie lauten Ihre Befehle? Wir kämpfen. Endlich! Für Ultramar! Komm schon, Thalassa. Sie lernen niemals. Erwischt. Wechselmagazin. Lasst sie nicht hoch!
Spürt meinen Zorn! So ein Tor! Vorsicht vor psionischer Energie! Nachladen! So ein Trop eliminiert. Lade nach. Ein Traum des Imperators! Munition alle! Sie mit bloßen Händen, Bruder! Das wird mir gute Dienste leisten. Mache den Weg frei! Stabilisiere Vitalwerte. Ausrüstung gefunden. Melterbombe geworfen. Der Riese ist gefallen. Sehr gut. Was ist das? Thalassa. Getötet. Der Schwarmtyrant hat die Gedanken seiner Untertanen kontrolliert. Seht, wie aufgewühlt sie jetzt sind. Der Schwarmtyrant muss tot sein. Falls ihr das hört, Damokles, wir haben die Bastarde erledigt. Hervorragende Arbeit, Bruder. Gibt es Kontakt zu Thalassa? Thalassa an Damokles. Das Alien verseucht diese Welt nicht länger. Leutnant Titus an Relais. Bereich gesichert. Öffnet die Tore. Gehen wir. Gut gekämpft, Brüder. Ich werde dafür sorgen, dass der Captain davon erfährt. Ha! Bist du sicher? Genug! Nach dieser Mission beantrage ich die Versetzung in einen anderen Trupp. Ich leite das an den Captain weiter.
nach mir! Kammern 2, 9, 18 und 36 sind frei. Unbesungene, gehen Sie zum Chor. Die Schwarmflotten werfen einen Schatten, der am Geist der Psioniker zerrt. Hoffentlich kommen wir nicht zu spät. Lade Waffen ab! Damit erledige ich sie. Lobet den Imperator! Sie sollten nicht hier sein. Ich habe eine Nachricht für Maneus Calda. Ich kann Ihnen nicht helfen. Es ist dringend. Erst verdunkeln die Tyranniden den Warp. Und jetzt machen sich auch noch dämonische Kräfte bereit, alle anzugreifen, die ihren Verstand im Warp öffnen. Ihr entzieht euch eurer Pflicht? Wie können Sie es wagen? Bringt mir die Nachricht. Ich hab sie. Fangen wir an. Ich muss leider widersprechen. Die Gefahr ist zu groß. Schweig! Es gibt immer Gefahren. Lady! Ritter! Heretiker! Was soll das? Ich weiß es nicht. Du willst Calda herbringen, um ihn zu töten. Heretiker! Du wirst uns verraten. Genau wie sie damals auf Graia! Lügen! Nehmt ihn fest! Er will sie töten! Heretiker! Leutnant! Heretiker! Gadriel! Ich bin kein Heretiker. Er will den Energiestein für sich selbst. Haltet ihn auf! Tötet den Heretiker! Tötet ihn! Tötet ihn! Was hast du getan?
Es wird nicht lange dauern, versprochen. Lass uns unser Spiel noch ein Weilchen spielen. Die Macht des ewigen Reiches ist einfach unbegreiflich. Du hast davon gekostet, Titus. Hast ihre Essenz in den Händen gehalten. Sie ruft uns alle und reicht uns ihre göttliche Hand. Der Imperator hat gelogen. Er hat uns alle belogen. Er war so gierig, dass er uns verboten hat, von unserem Geburtsrecht zu kosten. Riskiere einen kurzen Blick in die Leere und du wirst endlose Wunder darin erblicken. Muss nachladen. Munition gesichert.
Ihr wagt es, die Macht auf die Probe zu stellen, die sie der große Wandler der Wege mir verliehen. Haltet ihn auf! Ist er entkommen? Ich weiß es nicht. Leutnant Titus, bitte komm. Hier spricht Titus. Chaos-Truppen wurden beim Eindringen in das System entdeckt. Sie sind hinter Aurora her. Wir machen uns sofort nach Demirium auf. Wie konntet ihr das wissen? Ich war auf Kalth, als die Wordbearers angriffen. Ich kenne das Zeichen des Chaos. Wir kehren zur Schlachtbarke zurück. Ich verstehe dein Verhalten. Aber jetzt ist Schluss mit dem Misstrauen. Verstanden? Ja, Sir. Brüder, das ist Aurora. Innerhalb der letzten Stunden sind hunderte Soldaten der Verräter aufgetaucht und haben die Anlage requiriert. Requiriert? Wo ist Luz? Er ist da drin. Sie haben die Anlage. Luz. Und die Energiequelle. Heilige Terra. Vielleicht hatten Sie recht, Titus. Wie gehen wir das an? Wir haben alle verfügbaren Truppen nach Demirium entsendet, aber es sind viel zu wenige. Wir bereiten einen Angriff vor, aber er hat wenig Aussicht auf Erfolg, wenn wir das hier nicht regeln. Der Feind holt sich damit Verstärkung. Für jeden, den wir töten, kommen 2 weitere, um ihren Platz einzunehmen. Sie wird schwer bewacht. Ich brauche einen Kampftrupp. 5 Männer. Sie bekommen nur 3. Weiter. Der Feind scheint seine Kraft aus dieser Konstruktion zu ziehen. Was ist das? Wissen wir nicht. Und wir waren nicht in der Lage, sie zu zerstören. Euer Trupp ist für seine eher unkonventionelle Vorgehensweise bekannt. Ideen? Kennt ihr Demirium? Das ist eine Gruftwelt. Vor 4000 Jahren gab es einen Kampf zwischen Ultramarines und Heretikern. Die Schwert von Atreus, eine im Kampf demolierte Schlachtbarke, wurde hier begraben. Und weiter? Der Rumpf soll wohl in Trümmern liegen. Doch der Antrieb brennt hell. Auch nach all der Zeit. Sie fliegt nicht. Aber sie kann rammen. Eine wirklich gewagte Annahme. Versuchen wir es. Also gut. Die Navigationssysteme werden defekt sein. Unser Schuss muss sitzen. Er hat recht. Jemand muss nah ans Ziel und ein Leuchtfeuer platzieren. Die Offensive beginnt in 90 Minuten. Der Imperator leite euch, Brüder. Uns alles, Sir.
dort auf dem Besatzungsdeck sprechen. Wie Sie wünschen, Chaplain. Bruder Chiron und Bruder Gadriel sollen Sie begleiten. Eine alte Schlachtbarke als Rambock. Eine recht unkonventionelle Methode. Seid ihr dagegen? Oder vielmehr ein äußerst genialer Einfall. Das sehe ich leider auch so. Wieso leider? Dieses Lob wird hier zu Kopf steigen. Titus, ich habe einen Bericht vom Astra-Telepathiker erhalten, der mir Sorgen bereitet. Ihnen wird Häresie vorgeworfen. Ihre Stimme wurde benutzt von... Leutnant, antworten Sie. Die Psionikerin war besessen. Da war Ihr Sergeant aber anderer Meinung. Ich habe mich geirrt. Sie wollten Ihren Leutnant außer Gefecht setzen. Imperator sei Dank ist es nicht gelungen. Und jetzt hat das einzige Individuum, das Lord Kalgar hätte erreichen können, durch ihre Hand den Tod gefunden. Ich werde sie alle im Auge behalten und sollte ich auch nur ansatzweise Verderbnis spüren, werde ich im Gegensatz zu Ihnen nicht zögern. Weggetreten. Bruder, was der Champion gesagt hat. Brüder, wir haben Demerium erreicht. Steigen Sie sofort in Ihren Thunderhawks und bereiten Sie den Angriff vor. Gehen wir. Der Feind hat den Großteil seiner Truppen im Numerellion-Becken versammelt. Thalassa hat das Warp-Leuchtfeuer. Viridian hofft auf ein Wunder. Der Rest von uns wird die Reliquiare um das Becken herumräumen und einen Landekopf errichten. Wir werden es auf dem Merium mit einer Unmenge an Feinden zu tun bekommen. Aber der Heretiker-Abschaum da unten hat Zorn in den Herzen der 2. Kompanie gesät. Wir werden den Verrätern solche Qualen zufügen, wie sie zuletzt während der Schlacht von Prospero ertragen mussten. Sie werden leiden, sie werden scheitern und sie werden fallen. Söhne Gillymans, zum Ruhme Ultramars! Zum Ruhme Ultramars! Galio, könnte Rüstung vom Typ X Tacticus einen suborbitalen Abwurf überstehen? Typ X Gravis ist zu sperrig für uns. Negativ. Extremes Risiko. Auf ihrer Flugroute liegen dichte Trümmerfelder. Aber wenn wir den Trümmern ausweichen würden, könnten wir den Fall überleben. Berechnung läuft. Überlebenschancen liegen bei 62,4136%. Absolut inakzeptabel. Danke, Galio. Ein Orbitalabwurf ohne Gravis-Rüstung? Das ist die beste Strategie, die zu 38% schief geht. Unsere Quote wird heute noch deutlich geringer sein.
Brüder, den Worten unseres Captains ist nichts mehr hinzuzufügen. Lasst mich nur etwas zu den praktischen Belangen sagen. Die Heretiker werden alles tun, um uns hinters Licht zu führen. Ihr werdet Lügen und Täuschungen ausgesetzt sein. Ihr werdet euch dort unten auf nichts verlassen können, außer eure Brüder. Vertraut einander und euren Instinkten. Jetzt geht und macht unseren Feinden den Garaus. Für den Imperator! Für den Imperator!